So, wo isch da Zombie? Hallo und herzlich willkommen endlich nach langer Ich Zeit wieder mal zu gestartet! einem weiteren Let's Play Minecraft. Hilfe, Ich habe es übrigens angekriegt, ich weiß, was das Problem war. Und zwar ist das Problem gewesen, meine Firewall hat etwas von Java blockiert und das habe ich halt bestimmt müssen freischalten. Und somit ist Gott. Nein, Und die Teil Sport gegen wir. Nee, also der IP-Server, okay. Ja, Hau mal eine Runde von mir. Jetzt muss es. Na, das ja, ah! das habe ich gar nicht wollen. Vom anderen Tür, weil ich vertrunken bin. Danke, Maxi. Bitte. Ach, na, ich kann ja nicht machen. Und Ja. Frank. Ertrunken. So eine Scheiß. Gott, Gott, Ah, immer wieder. bist du wieder mit Wasser ertrunken? Es leckt wieder wie eine Arsch. Gacki. Hä? Oh, Mike, bist du in so einem großen Ding gewesen mit Wasser drin? Also, ich weiß nicht. Ich weiß schon, wo wir letztes Mal gesehen sind. Wo bin ich gesehen? Ja, geil! Die Mutter ist geil. Was ist? Wo ist das denn? Wow. Hä? Oh Gott, kann gerade in die Mutter kommen. Hä? Irgendein Einstellungen sind. Die Mutter ist so hässlich, dass sie nicht geil ist, Alter. Alter! Nicht. Hä? Ja, ich komm schon, ich komm online, ich helfe dir. Wieso geht die Pressure Plate nicht? Ja, ihr müsst halt ein bisschen warten, dann geht's wieder. Dropped out. Aue Sonne! Nino, Hä? kannst du mir nochmal die IP schicken? Hä? Du musst Rechtsklick auf BH. Hä? Du bist doch auf dem Server gewesen. Das müsste doch eigentlich schnell Wach drauf! Hä? Weißt du denn sonst drauf gewesen? Ah nein. Ja, du musst ja einfach Rechtsklick bei Hamachi machen. Du weißt doch, wie das geht. Ja, Jo, jetzt muss ich noch Hamachi starten. Danke. No, Hä? ich stehe vor dir. Ja. Okay. Dann, Was ist das? Wo bin ich gesehen, Alter? Maxi? Was hast du gemacht? Hinter, Miles, bei Gino hinter zum Haus. So eine große Cobblestone-Kaste. Irgendwie leckt's, aber ich habe keine Ahnung, warum. Liegt das an hier dort hinten? Oh, der Oh, Zombie. der, Ah! Irgendwer bis war doch in der letzten Folge, wo man mit Miles aufgeregt hat. Das weiß ich noch. Was? Hä? Keine Ahnung. Haben wir die Namen wieder gesagt? Maximilian! Nein. Machen wir mal so. Alte Zombie! Oh, du bist gerade an Zombies verreckt. Ja! Und ich wollte das Keine scheiß Cobblestone-Kasten. Weg! Ja, warum hast du ja Pachtdings zu mir, weißt du? What the fuck? Ich hab gar nicht. Und jetzt gerade, wo wir wieder auf Hamachi sind, verreckt ich wieder an die 2 Minuten. Hä? Ah, jetzt wissen wir, was das Problem ist mit den letzten paar Mal. Lass den Monstertöter vor, den ich nicht bezaubern kann. Bei mir ist hinten gerade Türen zugegangen und keiner ist für mich daheim. Lass Lol. den Bro leck vor! Ah, die killen mich! Hilf mir! Ah, kann ich machen! Ah, Miles, du bist so eine Danke. Ah, ich sterb jetzt denn! Keine Angst, ich komm! Nee, ich leb. Na, was? Hure Störe! Hör auf, dich immer wieder an teleportieren! Bist du dumm Ich komm oder? schon! Miles, ich werde dich retten! Ah, mein Inventar hat gerade gepackt. Bist du Zombie? Ich weiß nicht, wo du. Ah, wo du bist, was du bist, was du glaubst, was du glaubst, was du bist! Meine Mutter ist gestorben! Ah! What the fuck? Hey, jetzt habe ich wieder 26 Level, wo mir der Max das letzte Mal weggenommen hat, wo er mich gekillt hat. Hey, Wo sind meine ganzen Level? jetzt hat ich wieder Lags! Wo. Ah! Keine mehr weggenommen, man kann aber wieder haben. Oh, Zombie! Ah! Komm schnell zu mir ins Haus! Hey, du brennst! What the fuck, bei mir? Ich weiß. Oh mein Gott. Hä? Warum bist du jetzt geleftet? Ja, irgendwie, es ist Standbild. Ich kann, also ich kann Ja, auf dem Weg, aber alles ist tot. laggy. Okay, jetzt. Ich will meine scheiß Items, Alter. Gino, gib mir eine Pickaxe. Hey, ich weiß nicht, wo du gesehen bist. Da hast du eine, warte, ich habe eine. Wo? Aufgeschossen. Hm. Das stimmt. Bitte. Hm, was Fleisch. Ich würde sie dir ja gern holen, wenn ich könnte, bis aufsammeln. Alter, nein. Hamachi ist kacke. Hamachi, ja, ich weiß. Aber Also, es hättest du dir kein Apfel geholt? Nein, nein! Ah! Ich bin im Boden! What the fuck? Ich bin. Aha. Ja, du bist auch in dem Dings da drin. Hallo. Was, hallo? Hä? Mir so drin. Ah ja. Ach so, nein, das ist das. Peter? Was hast du in deinem Loch gemacht, du Messi? So, jetzt kann ich das Dach. Miles! Was? Ich bin aus dem scheiß Wasserloch, wo der Tommy Maxi graben hat, irgendwie rausgeschwommen. Wo hab ich doch wissen, dass der Creep denn dort steht? Ich sag dir, Hamachi ist ein Fluch. Wir sind gerade wieder bei Klager und Co. auf unserer ersten Welt. Ja. Kein Bock mehr. Oh mein. Alter Miles! Hä, Maxi, was hast du denn jetzt gemacht? Ey, bei mir ist nichts. Es steht einfach alles, aber ich kann mich bewegen und ich kann Sachen machen. Es ist genau wieder Let's Play Minecraft. Es ist so schlimm. Boah, nein. Jetzt habe ich wieder Tunnelverbindung zu G. Ja, ich habe Tunnelverbindung. Natürlich. Hä? Ja, was willst du sonst haben? Gott verdammt, Bessere. Alter! Türe! Ah! Troll mich nicht! Du bist wie R2 Türe, jetzt kann ich Gino. Ah, nein! Wir spenden Miles mal eine Eisentür. Ich back wieder Brote. Ja, ich glaub, Eisentür ist netter als die scheiß Holzhebel! Ah! Wieso bin ich jetzt in einer Kiste? Sorry. Bist du dumm, Türe? Hure Sau! Wer hat der scheiß Türe? Ah, jetzt kannst du rumlaufen, Maxi. Kann ich auch etwas abbauen? Ja, kannst. Nein, natürlich nicht. Hä, was? Natürlich hast du etwas abgebaut. Sorry. Ja, aber bei mir spawnt das Item nicht. Ich kann Sachen abbauen, aber bei mir spawnt nichts. Bau nochmal ab. Jo, ich baue schon die ganze Haus ab. Hä? Du baust gar nicht ab. Ja, eben, das ist das Problem. Hä? Jo. Oh nee. Okay, die Runde wird, glaub super. Was ist Ja, das? es funktioniert. Komm mal. Gino, renn mal. Renn mal. Renn. Wahrscheinlich baut das ab. Wow. Disconnected. Einfach so. Ja, einfach so. Okay. Mach das nicht, Maxi. Ich baue mal das hässliche Cobblestone weg, wo mein. Was hat die Vater gesagt? Meist don't beleidige Obama. Nein, er hat einfach gemeint, er findet es dumm, dass wir so Sachen posten, wo wir einfach rumschreien. Hä? Das ist Comedy! Das ist Kunst! Das ist Kunst! Junge! Junge! Was? Schwör, das ist Kunst! Komm, ich verkaufe auf eBay, Alter! Ich kann nicht einsammeln. Oh, jetzt kann ich etwas einsammeln. Ne, ich kann nicht einsammeln. Oh, jetzt kann ich etwas einsammeln. So, schau, ich muss nur eine Zeit lang draufbleiben, dann geht's mit dem Internet. Ah! Ah. Man sollte einfach jedes Mal 5 Minuten früher auf den Server kommen, einfach 5 Minuten noch rumstehen. Damit wenigstens etwas tut. Ja. Ja, und am Schluss kommt der Creep und jagt alles in Luft. Ja, ich wette mal, würde ich das wieder anbekommen. Ja. Was ich? Meinst du, bist einfach so ein Pechvogel, dem alles passiert? Hamachi ist ein Fluch, wirklich. Nichts ist gelaufen. Nichts ist irgendwie gelaufen. Und jetzt in dieser Episode, eine Türe will mich verarschen, ein Creeper kommt zufällig dort an, wo ich aus einem Loch kriege. Er sagt, der Hamachi ist ein Fluch. Hm. Ah, okay. Ah, nice. Java? Ah, Java, ja. So, als wäre nichts passiert, wenn ich das Loch zubaut. Gino, hast du So. Was habe ich? Erde? Irgendwann in meiner Truhe habe ich vielleicht. Ich has hinten notdürftig. Oh. Ja. Okay. Notdürftig. Okay. So wie Geil, ich hab wieder 21! Wow! Maxi, lauf mal um. Lauf mal um, Maxi. Warum? Was hast du mir? Einfach, ich will schauen, ob ich lag oder nicht. Ja. Aber es kann auch an Gino liegen, weil er ist schon. Hey. Gino ist Opfer, okay, Türe, wenn du jetzt nicht in mein Haus lässt, dann bist du ein Arschloch. Okay, gut. Was? Das ist alles, was ich will, Türe. Lass mich rein und raus, sonst kannst du machen, was du willst, kannst du in die Haus stellen. Gino. Was? Weißt du, wie Miles in die Tür reingegangen ist? Wie? Er hätte rechts auf die Uhr gemacht und ist durchgelaufen. Ja. Hä? Und? Und ich kann die Truhe nicht aufmachen. Jo, das ist's. Hä? Was? Und warum musst du mir das erzählen? Ja, reingehen ist ja normal, rausgehen, das ist das Schlimme gewesen. Weil einfach der Pressure Plate nicht reagiert. Ah, und mein Haus ist oben immer noch irgendwie hässlich. Ja, ich weiß schon. Was? Dass mein Haus hässlich ist? Ja. Hässlich. Machst du auf Das ist eigentlich richtig. Nein. Wasser auf Tisch ist hässlich. Wasser auf deine Mutter. Ah! Dein Vater. Truhe! Wieso bist du auf? Mein Haus ist von einem Geist besessen. Truhe! Ganz Ja, zu. Die sind halt manchmal offen. Doch, Nein! Türen gehen Nicht auf. bei mir! Doch, Türen jetzt. gehen zu. Doch Nein! was bleibt, ist eine dumme Truhe Kuh. ist halt der Arsch gesehen. Das ist halt so in Deutschland, weißt du, wenn man dort reingeht und Alter, ohne gehst du Scheiß. wieder ich kann raus so und das ist immer spielen. wieder rein, raus und dann bist du wieder draußen. Hä? Tür? Jo, nur weil jetzt die Truhe offen ist. Da! Nein, einfach alles leckt. Zeig mal. Ich finde, du Zeig leckst mir, nicht. wie will ich dir das zeigen? Leg ich bei dir? Bisschen, ja. Also du tust immer so ganz wenig laufen. Ja, du leckst ein bisschen. Okay, du bei mir damit nicht. Ja? Hurensohn! Ich habe noch vier Herzen. Ah, Vier. Hast du mir irgendein richtiges Essen? Ich habe keinen Bock auf das Zombie-Billigware. Ich hab nur Zombie-Billigware. Okay, komm. Alte McDonald's! Ja. Om, nom, nom. Ihr könnt jetzt aber nicht zu meiner Farm und dann die plündere. Doch. Meine ganze. Oh, gute Idee. Burger King, komm da ne. Miles! Gang nicht da hin! Jetzt Nein. provoziert Gino seine Türen mich auch schon. Ja, okay, Leute, das habe ich wieder aber auch. Hört doch auf, Türe! Miles, die Fluch von der La, Türe. la, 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 Das heißt, la, la. auf, nicht töten. Mach Jo nicht das Ja. Gehege auf. Mach das Jo nicht auf. Mach das Jo nicht auf. Mach das Jo nicht auf. Leck, leck, grusig. Wenn du das aufmachst, bring ich dich um. Mach das Jo nicht auf. Schon niemand rausgekommen, chill. Ich hab's aufgemacht, gell, das Oh, weißt machen wir das Spiel wieder, Maxi. Okay, ich Du musst mich versuche krass jetzt im Mittelalter dich hier. abschießen. Miles, ich wette, du kommst ja wieder nicht raus. Du. Kann ich jetzt nicht Miles, gerade Holz was machst du holen? eigentlich da drinnen? Welcome to Stein. Miles, das Spiel. Du musst irgendwie mich treffen. Miles rennt einfach in der Mitte von der Tür rum. Wow! Lol. Stell dir vor, du gehst auf den Bauern. Gang weg! Jetzt Ich habe neue Kollegen gefunden, gang weg! Was ist nochmal? Von der Schule aus. Hey, Gehst in eine Kurkeke rein und rennst dort einfach rum. Einfach so ohne Grund. Und die Kollegen fragen dich warum und du sagst, ist ein neues Spiel. Ich war Asiate. Hey Maxi, darf ich ein bisschen Cobblestone von dir? Oh Bruder, wie heißt du? Oh, Orkan, Orkan! Ja schon, aber darf ich noch? Orkan, wieso ist die Kopf in Kopf Okay, danke. von Ups. Salasalinka? Orkan, komm an! Orkan, wo bist du? Orkan! Und der Orkan ist so ein Opfer, der rennt einfach von seinen Kollegen weg. Alte Halasaringa, geh mal weg! Was hast du gemeint? Orkan. Ich chill mit meinen Kollegen. Manchmal Nom, gibt- nom, oh, nee. Und dann ein bisschen McFleisch. Orkan. McFleisch. Meinst du, McFly? du tust das haben nicht meine Kier dort oben töten, oder? Nein, ich tue einen Rotten Flash verfüttern. So läuft heute im Bio-Purismus. Purismus! Ah, ich muss endlich das Dach fertig kriegen, damit ich dann endlich kann. Das Dach fertig kriegen. Was ist gesagt? Halt Fresse, Grusige. Haltet alle Fresse! Alte Taliban. Alte Taliban? Taliban. Haltet alle mein Getränk! Ich komm nicht Wer raus. hat den längsten? Ah doch, ich komm raus. Taliban! Komm, ihr seid grusig. Komm, ich nehme euch in den Mund. Okay, das nicht. Komm! Ja, ganz kurz, bla, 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 bla. Quality! Random Nein. Mobs, keine Ahnung, was das da ist. Da war's hier. Gino? Aha. Hä? Kommst du mal in meinen Keller? Dann kann ich da erstens Cobblestone gehen und zweitens zeige ich dir mal, wie das mit den Kühe funktioniert. Ja, ich weiß, ah. Jo, wahrscheinlich. Was Wie ist eine aufgebaut? Als Was erstes Kühe, Alter? Was redest du einfach mit meinen Kollegen? Gang heim zu deinen eigenen Kollegen. Ja. Na warte, das sind eigentlich die Kollegen, sie wohnen im Gehege. Deine Kollegen wohnen in dem Gehege! Other. Alter, es sieht so scheiße, du musst mal einfach von oben auf die Kühe schauen, wirklich. Sie baggen so in sich um. Es ist Oh, wirklich, bitte, du schaust, bring einfach du keine schaust die Tiere Kuh an. Und denkst, ah, eine Kuh. Und dann plötzlich merkst du, es steht noch eine Kuh in der Kuh. Dann merkst du manchmal, dass noch eine dritte Kuh quer im Kopf von der Kuh steht. Ja, weißt du, das ist alles moderne Tierhaltung, das ist vom Artenschutz. Ja, das ist. Ja, Vom das ist auch wichtig Artenschutz, für die ja. Fortpflanzung. Ja, also wir wohnen ja bekanntlich in einem Agrarstaat, da braucht man ja Landwirtschaft. Und deine Türen halten mich zum Narren, Schafsäckel! Ach, wenn so. Das, Oh, das- Boah, du hast jetzt gerade getönt wie ein Enderman. Ah, wo ist Okay. eigentlich das Scheiße. OpenLG oder wie immer das heißt? Gibt's das noch? Fick dich, Türe! Nimm mal abbauen kann mit dich! Was bist du für ein schwer begrifflicher Siech? Um was geht's, Miles? Mein Maxi seine da Türe trollt mich! Lauf mal ein bisschen Bau zurück. sie nicht ab! Die hat mich sehr viel Zeit. Ach, Ja, ich kann nicht mal zurücklaufen! Und jetzt? Au. Das ist geil. Okay. So, wo ist der Zombie? Gottverdammt. Gino, bist du erschrocken? Nein. Also das ist eine super Idee mit der coolen Eingangstüre, Maxi. Das ist eine super coole Idee mit dem Hamachi. Es ist gut zum Miles abwehren. Es ist gut zu mir aufregen und für gutes Videomaterial sorgen. Ja. Ich laufe jetzt einfach mal durch die Mine durch ab, weil ich eh keinen Plan habe, was ich noch will machen die Folge. Weil ja, mit Hamachi kommt auch meine Planlosigkeit. Ich kann da mein Haus weiterbauen, aber scheißegal. Ja, bau doch an deinem Haus weiter. Ich Wahrscheinlich. gehe jetzt irgendwo in die Mine und töte mich. Oh, Lava! Ah, jetzt kommt wieder die unproduktive Folge. Ja, Von Miles. alles wegen Hamachi. Ja, willst du das jetzt für die nächsten 400 Folgen so weitermachen? Wenn wir 400 Folgen LP machen? Nein. Nein, ich gehe doch mein Haus weiterbauen. Ja. Guter So legt man seine Junge, Freunde auf den es richtigen kommt Weg. Keks, wenn du wieder zu Hause Oder ich kann bist. mit den Kühen wieder chillen. Ja, geh mit Sie der Nein. verstehen mich wenigstens. Sie wissen, wer ich bin. Der Beste. Hört auf, Bolter, ich komme ja grad, wartet kurz, Nicht Zombies. wie dir. Oh, meine Mutter. Die Opfer haben sie jetzt nicht wirklich kaputt gemacht, oder? Ah nein, sie sind weggelaufen. Danke, Miles. Ja, was danke, wir rennen gerade vier Zombies hinterher. Ja, ich weiß, und wegen dem hat sie jetzt meine Türen in Ruhe gelassen. Sie hat sie fast kaputt gemacht. Ah! Selber schuld. Nein, ich bin nicht schuld. Zombies sind. Aha, ich hab gedacht, du bist ein Zombie. Oh, das grusige, das grusige Sieg, grusige Sieg. Haha, Killstil. Kann ich jetzt Quatsch. Es müsste einen Mod geben, wo Zombies wieder Federn fallen. Das braucht es einfach in Minecraft. Wenn Zombies keine Federn fallen, ist einfach nicht. Klar, 034. Hä? Okay, so. Das ist schön geworden, meiner Meinung nach. Wie viel Zeit ist? Warte. Weil am Jetzt? 8. will ich wirklich pünktlich aufhören. Ja, ich weiß. Das lag noch locker, ist noch lange noch nicht 8. Na, ist nur 2 vor. Nein, 1 vor. Bei meiner Und Uhr. ich weiss- Egal, warte, ich kann gerade schauen. Ja, sie tun ja eh dann nur picken. Und es geht nur noch 1 Minute die Folge. Ja, aber Picken ist cool, dann können wir um Picken seine Schnurren sehen. Für die, die nicht wissen, worüber wir gerade reden, es wird gleich eins von der geilsten LOL Matches. Große Skelett! Womit? Auf jeden Fall LCS von LOL. Ja, also Championship von LOL. Und da hure Skelett! Oh, Was? Oh, es ist einfach ein Skelett mit verzaubertem Bogen auf meinem Hausschild. Einfach so. Und ich kriege jetzt wieder von meinen Eltern Anschiss. Ich vulgär Ausdruck. Ah, nein, Alter, ist das schnell! Mein Vater ist nicht daheim. Und der Hurensohn, meine Mutter! Ah! Jetzt holt mein Bett mich auch noch! Bett, ich bin nicht müde. Ich will nicht in dich rein. Wieso habe ich das jetzt müssen rechts klicken? Ich wette, in 10 Sekunden packe ich wieder zurück zu meinem Bett und lieg Hey, ich kann schwören, ich habe gerade deinen Namen hier gesehen. Ohne Witz. Du hast Tab gedruckt, oder was? Nein, nein. Hoppla. Ich habe wirklich das Gefühl gehabt, ich habe deinen Namen gerade gesehen. So unter der Erde noch immer. Ich nehme an, stirbt ihn jetzt gleich wieder. Ah! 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 Willst du mich verarschen, Bett? Ist das lustig? Sind wir da beim Comedy Club? Entschuldigung. Maxi! Wir sind nicht beim Das ist ja Comedy Club. witzig. Wo bist Niveau du? bitte, das ist nicht witzig. Wieso bist denn du Jetzt verarscht meine Stärke mich auch noch. Ah, jetzt ist die Folge vorbei. Okay. Warte schnell, ich will noch kurz das scheiß Skelett auf meinem Dach killen. Wenn das jetzt nicht geht, dann hänge ich mich. Können wir Und nochmal ich leg wieder wie ein Arschgesicht und ich will das stirb. Ah, das. Lol, du bist unsichtbar bei mir. What the. Oh mein Gott, das Skelett ist gefeedet! Da hat einen verzauberten Bogen Oh gehabt. komm, wo Ich hab's stehst gekillt. Ich hab's schon gekillt. Skelett? Ja, auf Hä? deinem Dach ist. Du bist vom Server gegangen. Ja, ich weiß. Ah. Ja, die Folge ist schon fertig. Ja. Also, hey. Geh ich halt zu mir heim. Nächste Woche auch. Mein Dach ist fertig. Jetzt. Und dann sehen Ich wir kann uns schon mal auf Twitch. morgen oder nächste Morgen. Woche, oder wie es auch kommt. Woche. Also das Dach ist Oh fertig. nein, ich kann. Ja, okay, ciao. Hoffentlich mit ein weniger Lags. Also ja, mal schauen, ob wir ein bisschen können. Wir müssen noch ankriegen. Ja, da sind wir an. Also, hey, tschüss, bis morgen und nächste Woche, oder wie es auch kommt. Ja. Also, bis morgen und nächste Woche, oder wie es auch kommt. Tschüss.